Okay, Leit, jetzt sin mer im Nexus-Kern. Completely blocked my signal. Remember, your primary goal is to locate and destroy the Nexus. That will disable the Strogg communication network. Ja, schätz mal, die sin dich erfreut, oder? Dass ich do bin. Ja, und? Eine Schweinerei. Do bin ich fort. Natürlich hier wieder. Autobahn. So, ja. Tja, Nogel und Sugnat. Do war eine Spende, schön. Die hab mer übersehn. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Machst du mehr auf, hä? Do heißt's offline. Do is aa zu. Ja, und? Ein Witz. Aber net der Beste. Ach so. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Aa net besser? Ah, hier doch, schön. Der Hacker. Gottes Willen. Do kemmen's. Hier doch, ha. Ja, flotte Bengel. Scheiße. Hätt mich fast totdroschen. Freunde, Schluss mit lustig. Reicht mer. Jetzt könnt ich noch schnell, wart einmal. Den ausbeuten. Wie schaut's denn aus? Eine Sauerei? Schon, oder? Ja, Mann, ich hab do was. Freund. Schön, schön, der Trottel. Moment, geht noch immer. Schnauze. Ja gut, damit kann ich mich nicht beeindrucken. Mit seinen Bodentourenaktionen. So, mal. Kumm, en Schlamassel. Ja, so mehr hat diese Rindviecher. Eine Plage. Aber gscheite. Etwas Nochschlag. Jo, da. Geht jo mal. Ja, noch. Pass auf. Munition mag ich net, gell? Ich könnt ein Westel verdrogen. Hammer eine? Ja, noch. Granaten. Der Köter doch. Diese Töle. So, mal dort geworfen. Ein blutiger Treffer, dät ich sagen. Den Aufzug finden. Ich find lauter Deppen. Und kein Westen. Hey, du hier. So eine Stille. Pass auf, keine Granaten, keine Nägel. Die Pappenheimer. Wo treibt ihr da? Scheiße. Ja, Mann, geh du. Die schießen aus der Hosen. Was ist das? Der bescheuert. Und? War's das? Der Lift komme. Na, wieder mit. Nachschlag. Ja, is doch nix. Haben die Treffer geübt? Die haben bestimmt heimlich trainiert, damit sie besser treffen. Pass uff, was hammer do Schins? Do eine. Do eens. Goodies hammer gar net, gell? Ja, pass uff, do steht bestimmt widder so. Der Brutzlerfassler. Ja gut, hilft nix. Jetzt sin mer erinnert. Im Hundezwinger. Hey, hier do. Der Big Boss. Der Boss von dem ganzen Gesindel. Um Gottes Willen. Reine Autobahn. Bin grad zu Besuch do. Oh, was hat reingehaut? Na, gute Frau. Störst. Ein Glück, dass die nicht mehr sind. Die blöde Kuh, wo is denn? Ja, pass uff, jetzt schieß ich's aus dem Kleidl. Batterien her. Moment, Pumpgun. Das hilft immer. Jetzt kannt die. Bitte do, nee, oder? Do is zu. Do is aa zu. Könnt sei, dass er doch obe micht. Hinab. Durch den Schacht der Kabel. Hey, du schau her. Eine großzügige Spende. Lob ich mir. Allerdings waren keine Granaten und keine Nägel dabei. Do geht's do. Ja, Mann, darf ich mich vorstellen. Ab damit. Scheiße. Ich hab ein Roter gefehlt. Vorsicht, trenn dich. Wart einmal. Wie schaut's denn aus mit dem Big Boy? So, der wart noch. Hat echt Einladung. Die extra Einladung gibt's frei Haus, gell? Völlig unverbindlich. Zielscheibe. Hat en Freund. Okay. Depperten. Oder jetzt fahre mer wieder mal. Schon wieder Aufzug. Schon okay. Wie immer halt. Grün. Schaut gut aus. Ja gut, einfach en schlechten Hock erwischt. Kann passieren, gell? Jetzt hab ich irgendwas deaktiviert. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Aha. Der Typ vom Turnverein und die Wärmeschleicher. Moment. Ich halt die Nummer. Da bin ich aa verkroche. Bin ich da wieder? Und eine Spende, wo ich die Hälfte nicht brauch. 20 Nägel. Aber nicht die Welt. Ein Riesenareal. Gottes Willen. Scheiße, grad Raketen. Ja, Mann. Was hast du denn zu bieten? Munition, gell? Gibt's en Bossfight? Schon wieder? Jetzt macht es aber gut mit mir. Raketen. Moment, jetzt abkassieren. So mal. Was ist jetzt denn? Gib du auf. Okay, irgendwann. Hey, noch so ein großer. Jetzt geht mir allerdings der Saft aus. Vom Brutzler. Moment. Rockets. Ja, Mann, gib auf. Brauchen wir Blei. Haben wir alleweil. Um Gottes Willen, schön. Bissel dunkle Materie, gell? Geht schon. Ja, Mann, wie viel sin des? Zwo oder drei? Ja, nass. Vertragst du was? Oh Gott. Die depperten Raketen. Ja, pass uff, einer hat zerbröselt. Eigentlich tät ich gern speichern, gell, aber könnt ja Fehler sei. Du trotzdem. Scheiße. Ja gut, der Bug macht sich wieder bemerkbar. Ja, Johnny, wie schaut denn aus? Wart emol. Bitte, kummt mol hin do. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Macht mich umfallen. Scheiße, Nachschlag. Gepflegter Nachschlag. Ui, die Mann hat mir gefallen. Mach noch was. Pass uff. Raketen hab ich gar nicht mehr. So, wir nehmen. Pass uff. Alter. Ja, Kumpel, gibt's dafür, oder wie? Ich hätt a bissel mehr vertragen können. I must admit to being Ich such immer noch den Nexus-Kern, gell? The technology you are witnessing must be truly spectacular. Wie schaut denn aus? Ach so, komm ich da nicht. Da haben wir nix geboten. Da war zu. Und dann springen wir halt. Darf ich, oder? Vektor, do is gut. Natürlich, wer sonst? Wart emal. Do pflüg ich durch. Wobei, do pflügen.